Hallo und herzlich willkommen zurück zum Video auf Swiss Gaming TV mit mir, mit dem Joel Swiss Gaming TV und mit wem noch? Mit dem Angelo. Mit dem Angelo. Ihr habt gesehen in den letzten 2 Tagen. Eben, keine Ahnung, über was kommt. Ich wiederhole mich. Ich muss auch schnell einen Schluck XY nehmen. Angelo, red mal weiter, meine Stimme ist so am Arsch. Keine Ahnung, was zu reden. Wie geht's euch so? Schreibt die Kommentare. Super. Also, wenn ihr mal auch dafür sind, dass der Angelo irgendwie eine Woche oder so Videos auf meinem Kanal bringt, dann geben wir mal einen fetten Daumen nach oben. Das ist mir jetzt einfach so in den Sinn gekommen. Was sagen wir, bei 50 Likes machst du das? Das ist unmöglich. Oder machen wir bei 60 Aufrufen? Ja, das ist aber möglich. Dann halt 70. Okay, bei 70 Aufrufen macht der Angelo mal in der Ferien Squad Battles. Machst du gerne Squad Battles? Ich würde eher FUT Champions für dich spielen. Ah ja, ich habe mich ja für FUT Champions qualifiziert. Das ist jetzt ein kurzer Real Talk Geschwätze. Keine Ahnung, wie ich das sollte hochladen, ob ich sollte mit dem Informationsvideo. Nein, sonst gibt es eine mega große Diskussion. Ah nein, ich tue das als separates Video, tut mir leid. Aber da haben die mehr zum Schauen. Aber wahrscheinlich am gleichen Tag, wo die zweite Folge kommt. Aber gerade über das reden wir gerade. Ja. Ja. Ja, eben. Ich habe mich für FUT Champions qualifiziert und der Angelo macht dann einen Livestream und spielt das bei 70 Aufrufen. Bei diesem Video. Okay. Also, ja, jetzt fängt die Diskussionsrunde an. Jetzt fragt ihr euch, wieso Diskussionsrunde. Also im ersten Spiel, Achtung Spoiler, wenn ihr die beiden Spiele noch nicht gesehen habt. Vor allem das letzte, wirklich bitte, geht dort an und gebt dort bitte ein Sau Like. Knapp gewesen. Es ist das beste Spiel gewesen, ohne Shit. Das beste und das emotionalste Spiel gewesen. Bitte gebt dort ein Like, bitte supportet mich. Ich bin nicht Like-geil, aber es würde mich so, so freuen, wenn wir irgendwie die 40, 45 Likes würden schaffen. Ich weiß, das ist fast unmöglich. Gut, meine Videos haben etwa durchschnittlich 30 Likes, aber dann gleich 10 oder 15 Likes, dann noch mehr, ist für meine Verhältnisse zu 151 Abos immens groß. Aber wir schaffen das. Wir sind Swiss Gaming TV Crew. Wir schaffen das. 40, 45 Likes, wäre geil. Aber eben. Also, das erste Spiel ist 2-0 ausgegangen. Dort für Angelo. Dort hat es aber eine Szene gegeben mit Penalty, die haben wir immer noch nicht angeschaut. Ich bin aber gleich der Meinung gewesen und auch der Angelo hat im Video gesagt, es sei kein Penalty. Gleich hat er reingeschossen, logisch. Würde ich, glaube ich, auch machen. Weil es geht um den Spieler, das wissen die gar noch nicht, wenn ich die zwei Spiele noch nicht geschaut habe. Es geht um den Angelo für den Spieler. Wie ich das erste verloren habe, eigentlich haben wir nur gedacht, ein Spiel machen, würde ich der gute Manolas für 1200 ihm geben. Er würde mir dann den Fabinho für den günstigen Preis geben. Also haben wir das zweite Spiel gestartet. Das ist abgegangen. 3-0 für mich, die Führung. Dann ist er auf 3-1 gekommen, da hat er mich gefoult. Schiri hat es nicht gepfiffen, ist 3-2 gewesen. Dann bin ich ein bisschen aus der Rolle gefallen, ist 3-3 gewesen. Dann bin ich in Führung gegangen. Kopfballgoal, Kopfball nach Ecke. Ich bin gut in Ecke. 4-3. In den 90. Minuten macht das 4-4. Jetzt haben wir das Problem. Eigentlich hat der Angelo gewonnen. Also er hat das erste Spiel gewonnen. Also eben, dort zählt das zweite Goal nicht. Und gut, jetzt könnte man sagen, ja, aber er hat reingemacht. Jetzt aber der Freistoß. Ja, das hat es jetzt ein bisschen ausgeglichen. Weil der hätte eigentlich auch nicht erzählen. Aber eben, egal. Jetzt haben wir das Problem gehabt. Wir haben uns schon gefreut. Ich habe das auch nicht gewusst, dass es in Online, also Freundschaftsspiel, Verlängerung gibt. Verlängerung. Komisch. Dort habe ich dann 5-4 gewonnen. Jetzt haben wir das Problem. Nach der Tordifferenz steht es jetzt ausgeglichen. Ist 2-0 nicht zählt, sondern nur 1-0. Jetzt haben wir aber das Problem, jetzt fängt die Diskussion an. Jeder tut wahrscheinlich jetzt für sich argumentieren. Und die sind einfach live dabei. Und wenn das Video nicht lang genug ist, also wenn wir jetzt ziemlich schnell auf eine einig kommen, ich nehme das auf, ich lade es auch gar nicht hoch. Vielleicht seht ihr das nie oder hört das nie. Kann auch sein, aber einfach, dass wir Beweis haben. Ich werde das einfach euch zeigen. Also, jetzt fängt die Diskussionsrunde an. Ich habe vorhin gesagt, ich würde gerne anfangen, aber nein, eigentlich solltest du anfangen. Also ich nehme an, du stimmst für deinen Entscheid, wie es geht um Spiele. Also ich meine, wir haben Freude an FIFA, aber es geht gleich um ein günstiges Spiel bekommen. Also ich glaube nicht, dass man da freiwillig sagt, nein, wir machen jetzt ein drittes Spiel. Also, du mal argumentieren für dich. Also ich würde jetzt sagen, wir könnten eigentlich jetzt, weil es ja Gleichstand ist, oder? Ein Golden Goal machen, aber ob wir dazu Lust haben, ist auch wieder etwas anderes. Hä? Oder? Wir könnten ja ein Golden Goal machen um den Spieler. Ja. Aber die Frage ist halt, wie lange bleibt es halt 0-0, oder? Könnte ja irgendwie bis zur 90. 0-0 gehen, dann. Also du Geht's dann bist wieder gar zu nicht, dass du den Sieg bekommst. Nein. Ja, dann haben wir eine schnelle Diskussionsrunde. Also ich bin ganz ehrlich, weil nach 90 Minuten ist es eigentlich, hast du ja gewonnen. Aber gut, nein, ah, es ist schwierig. Ich fühle mich ein bisschen schlecht, weil ja das 2-0 nur als 1-0 gezählt hat. Das ist wahrscheinlich wirklich kein Penalty gewesen. Und der Freistoß wäre ein Freistoß gewesen. Der hätte auch nicht das Goal gemacht. Aber gleich, ich fühle mich schon ein bisschen schlecht. Aber wenn du sagst, du nimmst es an und du willst. Was würden die machen? Angelo? Ja, wir sind gerade am Video aufnehmen, aber gleich fertig. Warte noch schnell, bitte. Nur noch schnell 2 Minuten. Kannst aber drin bleiben. Aber nur schnell 2 Minuten schnell uns reden lassen. Danke. Ja, also, wie machen wir das jetzt? Wie Weißt würdest du was? Es machen? Weißt du was? Wir machen es für die Zuschauer, ja. Auch für uns und für die Zuschauer. Und wegen dem nehme ich das Geschenk von Angelo an und Name Hinweis bitte Angelo Patrut, Instagram bitte folgt beim #GMA. Der #DankeAngelo, oder denkt euch etwas aus. Es gibt ein drittes Spiel, morgen. Also das Video kommt am gleichen Tag raus wie das Video, also wie das zweite Video. Einfach ein bisschen später. Ja, und dann weiss das eigentlich. Also, wie wir es genau tun wir jetzt privat klären, das sehen Sie dann im nächsten Video und dann im übernächsten Video kommt das Ankündigungsvideo. Wenn das nächste Video, also das dritte Spiel, ziemlich schnell entschieden wird, ich tue es nur mal sagen, tun wir lang schwätzen, also tun wir über das Projekt, das wir eigentlich in FIFA 18 haben wollen aufnehmen, reden. Dass es aussieht, wie es würde 90 Minuten gehen oder so, dass ich einfach dort gerade gespoilert werden. Oder ja. Und sonst können wir das in Information auch einfließen, dort einfach ein bisschen schneller und sonst auch ein bisschen ausführlicher. Also ich bedanke mich fürs Zuschauen, fürs kurze Video. Gebt nicht auf, weißt du was wir machen, nicht Aufrufe auf diesem Video, weil das ist ein Informationsvideo oder so, oder weißt du, so Update. Das kommt nie 70 Aufrufe, auf das letzte Video 70, hä? Ja. Auf das, was so krass gegangen ist. 70 Aufrufe und dann macht der Angelo Weekend League für mich und tut sie live streamen. Ganz wichtig, live streamen. Dass ihr auch etwas davon habt. Aber dann würde ich auch, dass ich ihn dann pushen. Ich bin auch live dabei und tue ihn pushen. Weil ich kann das nicht. Ich bin erstens, er ist besser als ich. Und ich halte es auch nicht so lange durch, FIFA spielen an einem Stück. Da bin ich ein bisschen zu schwach. Also, egal, macht's gut, bis zum nächsten Mal. Glocke aktivieren, kommentieren, abonnieren und Like geben. Und was sagt Angelo noch? Tschüss. Also, ciao miteinander, bis zum nächsten Mal. Euer Swiss Gaming TV. Ciao, ciao. Oliver. Ah, ist in am Video aufnehmen gewesen? Mhm. Ich wollte dir jetzt gerade schreiben, hast du nicht gelesen? Ja, ich habe es gerade gesehen. Tschüss. Mein Uno ist runtergeladen. Ja, mich auch. Tschüss. Ja, voll lang. Also ich spiele mal eine Testrunde.